startet, sagen wir das Chemielabor C1000. Das hat die Firma Cosmo und ist ab 10 Jahre. Okay, Timo, willst du es auspacken? Okay, wenn ich darf. Ja. Innen drin sollte es eine Schutzbrille geben, Chemikalien, ein Trichter, 2 Messbecher, ein Probierglasbürste, also damit man die hier halt putzen kann, eine Pipette, ein Gummistopfer, ein Deckelheber, ein Batterielicht, Doppellöffel und Lachmusindikator. Okay. Und ein Windrohr. Und das sind 128 Experimente und 80 Seiten im Heft. Okay, machen wir es nochmal auf. Oh lala. Also innen drin sieht es So genau aus. Und das ist das Heft, oder Tina? Ja, ich Ja, glaube das ist das Heft. Okay. Und dann... Ja, okay, dann müssen wir es hier noch einmal aufmachen im Ton. Ich mach mal hier ein Loch rein. Beim Trichter. Okay. Dann packen... Ich habe eine bessere Idee. Komm, wir holen es erstmal raus. Oh ja. Die Box tun wir mal auf den Boden. Oh Mist, hier gibt es leider nur eine Schutzbrille. Oh, die hat Gläser. Ja, warte mal. Okay. Hier sind 2 Deckel. Und 2 Messbecher. Hier ist die Schutzbrille. Hier ist dann das für die Batterien. Hier sind 3 Pipetten. Und hier ist der Stopser. Und da ist halt ein Stopser mit einem Loch. Was ist das? Hier kann man dann einfach, das soll man hier dann so reindrehen in dieses Becher. Okay, das geht nicht mehr auf. Toll. Okay, das machen wir vielleicht später ein bisschen. Dann ist hier noch der Trichter. Ist hier der Doppellöffel mit dem kleinen Ende und dem großen. Ist hier noch irgendwie so ein Kabel. Keine Ahnung. Und dann sind hier noch verschiedene Ingredienten. Okay, hier steht nicht drauf, was das ist, oder? Okay, es steht irgendwie, keine Ahnung, in einer komischen Sprache, aber ich weiß halt nicht, was das ist. Okay, aufmachen kann wir es nur mit diesem Ding. Also ich werde es jetzt nicht aufmachen. Wir brauchen Geht so. Okay, hier sind dann die verschiedenen Ingredienten. Hier sind dann die Testbecher. und die sind aus Glas. Oder Plastikglas oder sowas. Okay, und hier ist unser Ding schon wieder. Und ja, hier ist dann noch, das kann man hier halt dann so reinstecken. Und dann kann man es von einem Becher, also von hier zum Beispiel, nach da reinschütteln. Und damit es nicht verschüttelt. Okay. Und dann ist hier das zum Putzen. Weich, Timo, pass mal an. Oh, hier ist total weich, aber hier ist das. Okay, ich packe mal hier noch ein bisschen aus. Oh, Okay, das ist so zusammengeklebt, aber ich weiß nicht wieso. Okay, machen wir. Schau mal, ich habe hier eine Schere, Timo. Ich schneide jetzt mal auseinander. Okay, hier unten ist es nicht befestigt. Wo ist es befestigt? Und hier ist es befestigt.
Hier ist es befestigt. Und das ist befestigt. Okay. Das ist hier da, wo die ganzen Sachen drin waren. Das brauchen wir jetzt gerade nicht mehr. Und hier können wir alle Sachen einordnen. Okay. Ordnen wir mal rein. Hier kommen die Messbecher hin, oder? Und hier können wir dann den Deckel reintun, oder? Ja. Ist mal mit Sieht so aus. Schau mal, hier können wir das reintun. Und hier können wir die Stöpsel reintun. Nee, die gehören da nicht rein. Die gehören da rein. Die Gläser, die gehören da rein oder gehören die nach oben? Nee, die gehören nach unten. Ja, unten ist auch unten. Und das hier. Ja, ich denke, die gehören so rein. Aber uns reicht. Kannst du mir die Bierkörnchen geben? Okay, hier sind sie. Und, oh mein Gott, sieht das komisch aus. Wie ein Strohhalm. Tolle Cocktailteam, ja? Ja, sehr lecker war er. Okay, dann nehmen wir mal das hier auch rein. Du hast es dann nach hinten genommen. Okay, ich denke, das rollen. Das tun wir irgendwie so zusammen. Nee, ich denke, das tun wir lieber hier rein, oder? Okay. Und okay, dann rollen wir es mal zusammen, irgendwie so, oder? Dann können wir es hier ins Kleine rein tun. Geh rein. Egal. Dann tun wir es mal so. Ja. Okay. Die tue ich mal raus. Wo ist unser Trichter? Der Trichter, das hier. Den können wir mal so rein tun. Das ist unser... Der Öffner, den können wir mal zurück da reinlegen. Polar, den tun wir mal hier wieder. Also die Sachen, die nicht reinkommen, also die nicht reinpassen, also die nicht mehr reinpassen, die tun wir halt noch zurück. Ich tue mal hier einen rein. Ich würde das hier hin. Ich weiß nicht. Ja, okay, tun wir die dann hier hin. Oder und dann sucht ihr. Ich weiß nicht. Ich denke, den tun wir auch noch zurück, oder? Mhm. Okay. Dann ist die Brille. Zieh mal du die an. Okay, und Hallo. hi. Ach, solche Sandkörner. Die blaue Sandkörner. Keine Ahnung, tun wir mal die hier rein. Ah. Auch nicht. Was ist das? Ist auch irgendwelche Körner? Ist das? Hier sollte es irgendwas. Irgendwas auch, aber haben wir noch etwas mit einer anderen Farbe? Ja, hier haben wir noch etwas in schwarz. Hier haben wir diese blauen Körner, was Weißes und was Schwarzes. Und die anderen Farben tun wir zurück, oder? Ah, was Komisches. Wieso sind... Nee, hier ist noch was Gelbes. Nehmen wir das statt dem Weißen, nehmen wir das Gelbe, oder? Mhm. Gibt es noch was Buntes? Nee. Ich weiß nicht, was das ist, aber sieht aus wie Mehl. Kann man den Boden verschieben? Nee. Dann tun wir das alles zurück. Ja. Okay, so sieht unser Laborständer aus. Du kannst sie auch abnehmen, okay? Ich habe Angst, dass sie kaputt geht. Okay, die Schere tun wir zurück. Wow, schau mal. Das tun wir mal zurück auf den Boden. Okay. Hier. Ja, okay. Die kannst du mal zu dir hinlegen. Okay, So. dann schauen wir mal. Okay, okay, das ist jetzt nochmal das Heft. Zur Erinnerung. Dann machen wir mal die erste Seite auf. Die erste Seite sieht so aus und da ist eine Cosmo-Werbung. Mit die... Okay, da sind noch ein paar Sachen von Cosmo. Hier ist dann das Inhaltsverzeichnis. Okay, dann geht's hier weiter. Hier sind halt alles erklärt, wie man es, also wir haben hier das Teil gemacht, das ist dann hier das hier. Und dann ist das hier, wo alles drin war. Ja, und hier wird dann alles erklärt, was ist. Das schauen wir noch später nach. Oder? Oder komm, schauen wir es dann später an. Aber das Blaue, das ist die 17, das ist Sulfat. Keine Ahnung, was das ist. Aber da wird noch was für die Eltern erklärt, weil also Kinder unter 10 Jahren sollten es noch nicht benutzen. Also, ja. Okay, weiter geht's. Hier sind noch ein paar, also was gefährlich ist, was man damit nicht machen darf. Und also
das, sondern, also man soll es halt nicht so im Schneidersitz machen. Man braucht schon einen Tisch, man soll das schon machen. Soll nicht einfach alles immer herumliegen lassen und am besten immer in die Box wieder reinstecken. Okay, ja, und hier wird noch erklärt, wie man was reinstecken soll. Und ja, wie man was drauf tut und wie man das öffnen soll. Probieren wir mal aus, wie man es öffnet. Okay, dann ich kapier's. Ach ja, schau mal, man soll es hier so reinstecken. Dann muss man es irgendwie hoch oder runter drücken oder drehen. Ja, drehen, glaube ich. Nee, drehen bringt nichts. Das kann man ja ohne dem Ding. Okay, Timo, Papa hat es uns erklärt. Dann man muss halt so reinschieben und hochdrücken. Warte. Aber zuerst mal die Brille anziehen natürlich. Ist ja kein Wasser mehr oder was anderes. Angezogen. Okay, offen. Was ist denn dort drin? Da ist etwas Blaues. Keine Ahnung, wenn ihr das seht. Okay, der Deckel, den tun wir halt so drauf. Okay. Wie riecht's denn? Riechen tut's widerlich. Wollt ihr mal riechen? Ja, riecht mal. Okay, und zumachen muss man einfach drücken. Ja. Okay. Ich will mal sehen, was im Schwarzen drin ist. Okay, schauen wir mal da rein. Okay, das ist schon rausgeflutscht. Ich denke, das ist Kohle oder sowas. Riecht nicht gut. Also, du sollst es am liebsten. Am besten nicht riechen. Ja. So. Okay, den Zimmer können wir da hinlegen und das da und. Danach müssen wir Hände waschen. Natürlich. Okay, dann erklären wir halt ein bisschen weiter. Der Stöpsel, den stellt man einfach so rein. Ist nicht schwer, aber man doch ein bisschen. Da kann man auch immer noch Hilfe fragen. Ja, okay. Zum Beispiel den Vater oder die Mutter. Ja, oder ältere Geschwister. Also, dann ist als nächstes. Ja, wie man die Pipette benutzt. Also, die Pipette, da drückt man zuerst mal oben drauf. Tut man es in Flüssigkeit. Dann hast du es drauf und kannst dann reinsprühen, wo auch immer du es brauchst. Okay, das Wasser muss da raus jetzt. Dann tue ich es zurück. Ja, das war, also so benutzt man die Pipette. Man kann auch ganz wenig draufdrücken, dann kommt da ganz wenig rein. Ja, wie hart du drauf drückst, desto mehr kommt da rein. Ja, wie tut man diesen Strohhalm in dieses Ding? Das tut man ganz einfach rein, indem man es einfach so reinsteckt. Nein, andersrum. Nicht unbedingt. Ja, ich Ja, okay, die zeigen es andersrum. Okay. Das macht man dann so. Dann tut man es hier. Dann hast du hier eine kleine Flüssigkeit rein. Tust es dann hier rein. Dann kannst du dann immer so rausschütteln. Weil wenn es jetzt so zum Beispiel so schaust und dann schüttelst es einfach raus und das ist dann nicht so gut, oder Timo? Ich bekomme es nicht mehr auseinander. Und man kann auch andersrum, wenn man es braucht. Das war's. Nach jedem Benutz solltet ihr es gründlich mit diesem Ding waschen. Weil wenn ihr es zum Beispiel liegen lässt, dann kann es verschimmeln oder was auch immer. Oder wenn ihr das nicht richtig auswascht, dann und dann mit dem nächsten Experiment anfängt, dann kann irgendwas, dann kann es irgendwie explodieren oder was auch immer. Oder okay. So, man muss einfach reinstecken mit Wasser und Seife am besten und dann ist es fertig. Okay, aber beim Experiment braucht man doch gar keine Seife. Okay, hier fangen die Experimente an. Also, wie ein Experiment ist. Es gibt verschiedene Abteilungen. Dann steht hier, was man braucht. Hier sind halt ein paar Sachen. Und hier steht dann, was man lernt und was du dann herausgefunden hast. Dann sind das sind halt Fragen und da gibt es halt ein paar Versuche. Ja. Okay. Und ja, ich wollte euch noch zeigen, wie das geht. Ich bin Linkshänder, deswegen drehe ich es in die falsche Richtung. Deswegen muss man es einfach so irgendwie drehen. Aber ich kann es nicht. Kannst du es?
In dein, also wie du. Du bist ja Rechtshänder, bei dir ist ja kein Problem. Also soll ich es zumachen? Oder? Okay, das geht irgendwie auf und dann ist es. Okay, man muss so draufdrücken und die ganze Zeit drücken und drehen. Drücken und drehen. Okay. Hier ist dann so eine Öffnung. Am Anfang war es halt noch im Decken drin, das. Ja, und dann kommt da halt immer so Tröpfchen raus. Man kann es auch irgendwie abbekommen, aber ich weiß nicht genau wie. Das machen wir jetzt lieber nicht. Ja, das machen wir lieber nicht. Das machen wir vielleicht im nächsten Video, wenn wir es benutzen müssen. Und ja, das war's. Es gibt halt die Abteilung bis, also die Abteilung gibt es von 3 bis, wie viel, Timo? 4. Ich weiß nicht. Bis 13. Nee. Oder doch? Doch, bis 13 gibt es die Abteilungen. Das ist jetzt die letzte Seite und das ist die Nummer 13. Okay, ich denke, das war's heute, oder? Mhm. Also, bis nächsten Mal. Ja. Tschüss. Tschüss. Und wenn ihr wollt, könnt ihr auch ein Like geben.